Hallo meine Lieben, heute möchte ich euch erneut etwas über die Fabelwesen der Elfen berichten. Elfen sind Naturgeister im Licht. Man erzählt, dass vor langer Zeit die Lichtelfen als die ersten Götter unter dem Sternenlicht in Ailam erwachten, frei von Sorgen, Angst und Furcht. Sie sind die am höchsten schwingenden, lichtesten Wesen aller Naturreiche und stehen an der Seite der Engel, um allen Lebewesen auf Erden zu helfen. Elfen arbeiten im Dienst der Engel und nach deren Anweisungen. Ein hochentwickelter Elfe kann sogar in die Hierarchie der Engel aufsteigen. Elfen werden ganz besonders geachtet. Sie sind sehr beliebt und sind besonders zarte Wesen. Ja, sie sind schon etwas ganz Besonderes. Ihrer idealen, hohen Schwingung wegen sind sie von ganz besonderer Gestalt, sehr schön und von großer Weisheit, mit einem großen Wissen. Ihr Wesen ist heiter und leicht, aber sie können auch ernst sein. Und was der Mensch nicht weiß, eine Elfe weint auch, wenn etwas sehr Schlimmes in der Natur passiert oder einem Lebewesen großes Unrecht oder Leid zugefügt wird. Elfen sind mit den Menschen und anderen Wesen verbunden und das in tiefster Liebe. Ihre Bestimmung ist, friedfertig, in Liebe und mit Freude allen Lebewesen auf Erden zu helfen. Es ist der Elfenaufgabe, den Kontakt zwischen den höheren Ebenen und den Naturebenen zu schaffen und zu den Menschen, Tieren und Pflanzen haben sie ihre Schutzfunktion. So koordinieren die Elfen auch die Arbeit aller Wesen im Reiche der Natur und bündeln diese Kräfte zum höchsten Wohle für alle. Natürlich gibt es verschiedene Elfen, wie auch bei den Engeln, Feen und Menschen, die mit speziellen Aufgaben versehen sind. Sie haben, wie auch die Engel, niemals Stress, so wie es die Menschen kennen und haben. All ihre Funktionen basieren in Liebe und Freude, denn sie wollen ihre Aufgaben in tiefster Erfüllung ausführen und erledigen. Meine lieben Freunde, ich möchte euch mein Video vom 10.02.2018 mit dem Titel Magie der Elfen und Feen noch einmal ans Herz legen. Schaut es euch an. Es wird euch bestimmt gefallen. In Liebe, eure Deria.